Beto, wer kommt? Hier, mein Bruderherz. Ist ihr gut? Und ihr? Jetzt, wo ihr da seid? Schön, dich wiederzusehen. Seid ihr grüßt, mein Freund. Lass mich runter! Mach die Finger von ihr! Hier ist... Hieronymus! Maria! Wir sind da! Sophia von Laurin, Henning von der Brake. Tag! Lasst sehen, was ihr alles mitgebracht habt. Schön, dich zu sehen. Heide, Feuersteine, Salz, getrockneter Fisch, Mehl und Dürrobst. Komm! Gut! Versorg das Pferd! Sophia! Wie ist nach dem Kornrad sind da? Komm mit! Komm mit mir! Oh! Und die Anmut ihres Hinterns? Wie kannst du nur so grob sein? Oh! Oh! Du hast dein Vater zweimal verloren und ich würde bis ans Ende der Welt reiten, um noch eine Stunde mit meinem zu haben, während deiner irgendwo da draußen ist! Geh nach Toledo! Warte nicht! Geh gleich! Geh und füge dich nirgends! Füge dich nirgends! Finde zumindest du deinen Frieden! Wir sollten los! Und pass mir auf meinen Stimper von Bruder auf! Das verspreche ich dir! Wie siehst du denn aus? Ich kümmere mich sofort um dich! Komm! So! Alter von Fu... Was hast du ihr gesagt? Ich hab ihr gesagt, dass ich ihr Glück mit ihrem zukünftigen Mann wünsche. Du Dummkopf! Du bist blind und taub! Sie will dich! Ich weiß! Ich weiß! Nein! Bleib hier! Bleib hier!